Meine Kameraden, wir stehen fest zusammen und wir müssen fest zusammenstehen. Und ich glaube, ich kaufe steilhaft. Ein bisschen Frieden, ein bisschen Freude, ein bisschen Wärme, das Wunsch in mir. Das Schönste im Leben ist die Freiheit. Und dann sagen wir, huah, schön ist es auf der Welt zu sein. Sie heulen. Sie heulen. Sie gehen auf die Welt. Du, du darfst.